There's no one left in Karlsruhe today. 50 of the Rhein-Brüder and Schwestern are here on the course. And amongst them, Yannick Hoffmann will be cheering on his sister Katinka in just a moment or two. Et où sont les Français? Je vous entends pas. Ouais, presque pas. And here they come, plenty of support. Here's the storm from Germany and France, the Hungarian fans in as well. Denmark and the Netherlands a little bit quiet. Very little to choose at this early stage between these fours. Pretty well all bow ball to bow ball if they had those on the front of their boats. Powering down towards the line, 3A final slots. Let's see what's happening just short of 200. Jetzt wird's ernst hier für die 4 Deutschen, aber auch für alle anderen K4 der Damen. Jetzt geht es auf die letzten 200 Meter und wir haben hier das deutsche Boot in Führung. Schreit, was ihr könnt, denn hier geht's ums Finale. Wird die Startzeit sein 18:17 oder 19:49. Wenn sie so weitermachen, dann müssen sie um 18:17 schon mal ran und das wünschen wir uns natürlich. Well, the German fans throwing everything at it, as are their paddlers on the water. Hand over now to the tower. 5 Boote für 3 Finalplätze. Sie machen es spannend und jetzt sind die Deutschen überholt worden. Jetzt ist das... Nein, die Deutschen sind vorne. Entschuldigung, habe ich mich verguckt. Sie sind immer noch voraus. Und dahinter aber das Rennen mit 3 Booten für 2 Plätze. Jetzt das Schwarze ein kleines bisschen nach vorne. Das ist Ungarn. Der kommt noch mit. Germany surging forward. Will they get across the line first with Hungary? They do. It is Germany first, Hungary second. Norway joins the pack with a fantastic finish. Was für eine fantastische Leistung. Team Germany ist durch. A-Finale. Ja, das sind die Momente, da geht einem als Fan tatsächlich das Herz auf und es ist ja auch für die jungen Athletinnen unglaublich klasse. Enja Rösseling zum Beispiel von der KG Essen, sie trainiert hier ganz in der Nähe auf dem Baldeneysee und hier in der Nachbarstadt Duisburg bei der Heim-WR.